Habedere un schön, dass du zu Minecraft. Ja, ich bin jetzt grad im Moment am Überlegen, ob ich das am Dienstag auflad oder ob ich das am Mittwoch die Folge mach. Aber ich weiß noch net. Gut, mir sammeln jetzt mal ein bissel Stuff ein, was so rumliegt. Weil Mobs und so. Also Leute, ganz ehrlich. Ich hab da ein bissel laufen lassen. Ich war jetzt ein bissel herin und es funktioniert jetzt einwandfrei. Ich hab so viel Eisen jetzt. Einfach so crazy. Okay, so. Ich hab im Lager, ich kann gar net aufsammeln, weil ich so viel Shit im Inventar hab. Ich hab im Lager ein bissel rumbastelt. Das heißt, dass ich da mal schauen muss. Ja, da haben wir noch drei Stacks Redstone. Heißt aber auch, mir brauchen inzwischen wieder Kupfer. Kupfer. Weil mir haben ja nix mehr. Ich net, dass mir so viel Kupfer haben. Wie man sieht, sehen sie nichts, weil alles hier versteckt ist. Ich hab mich entschieden, dass wir das jetzt erstmal so machen. Wenn wir da Item Frame, drunter ein Item Frame mit einer Stufe, die wo gedreht ist, dass die so einen Pfeil macht. Und dann kann man da überall eine, bam, bam. Da ist jetzt schon was drin, weil ich hab da natürlich schon was eine da. Da herum haben wir ja schon das eine gebaut. Das haben wir ja letztes Mal zusammen gemacht. Da gehört dann da noch alles ausgehöhlt. Da können noch Komparatoren drauf, dann können Filter-Items rein. Weiß noch nicht genau was, wahrscheinlich nehmen wir Erden oder so, oder Cobble oder keine Ahnung. Und wie man da vorn schön sieht, da steht ein Nether-Portal, das wo noch nicht komplett gebaut ist. Ich hab gestern oder vorgestern noch gewartet. Und weil ich mir denkt, wie macht man das, wenn dann zusammen? Bauen wir da jetzt mal ein vorübergehends, dass wir unser Quarz holen können. Das ist so crazy. Ich hab da außenrum die ganzen Stufen gemacht. Ich hab da alles vorbereitet. Im Innenbereich, ich hab im Sichtbereich alles vorbereitet, was wir vorbereiten können. Da hinten weiß ich noch nicht, was wir einer machen. Ich hab mich wahrscheinlich dazu entschieden, dass mir dort, also da, wo jetzt diese Fläche ist, apropos, ich hab da Dings, da kommen dann Sticky Pistons her. Weiß nicht, eventuell können wir das vielleicht ein bissel besser machen, dass man das dann wirklich nimmer sieht. Also, beziehungsweise, dass man das da unten nimmer sieht. Weil momentan war's ja dann so, man hat dieses Eck da noch sehen. Und ich hab das jetzt wieder aufgehört, weil ich hab noch keine Sticky Pistons. Ich hab das da bloß mal ausprobiert, aber mein Plan ist, dass wir dort nach unten eine Treppen bauen, dass man dann da unten rauskommt. Ist zwar eventuell ein bissel nervig zum Gehen und so, aber ist mir eigentlich egal, weil hauptsächlich soll's geil ausschauen und ist bloß ein Runner. So, dann haben wir da. Man kennt natürlich bis da hinten so alles ausbaut. Da oben müssen wir dann irgendwann entscheiden, wie wir das mit dem Wasserlauf machen. Braucht man eh noch Packed Ice und bla und Gick und Gack, wisst mir eh. Was, wir müssen jetzt sowieso erstmal in die Hölle dann und uns mal die Komparatoren bauen, wenn ich das noch richtig weiß, oder? Comparator waren's. Komparator, ja. Genau. Die brauchen wir. Ich find das ja immer noch interessant. Ich hab die Kerzen auch noch nie ausprobiert, weil ich hab noch nie Wachs gehabt und so. Pilzlicht gibt's inzwischen auch, crazy. Enderkristall, ich weiß überhaupt nicht, was das bringt. I don't know. Wir werden jetzt erstmal ein bissel ausleeren. Und, ah, da ist das drin. Okay. Okay, wir tun da jetzt natürlich erstmal so ein bissel das ganze Eichenholz an sich einer. Plus Die Blöcke, was ma haben, Treppen, bla bla blub. Das macht ma da genauso. Dann kenne ma da erst mal Holzarten eina. Eventuell macht ma Holzart, Slabs, Stufen, Treppen, Zäune. Keine Ahnung, was gibt's nur? Schauen ma mal, Eichen. Was net, Saplings. Tut mir echt grad leid. Jetzt, ich weiß nicht, jetzt die ganze Zeit war ich sau wach. Und jetzt hat's mir vor meim Schirm. Aber mein Hals is auch grad ein bissel drucke. Also, man is verständlich. Vielleicht einmal nur Laub mit eina dann. Aber das is alles irgendwas, für wenn ma mal so weit han und ma sagen müssen, ah, wir brauchen das, ah, wir brauchen das. Aber es geht dann erst mal drum, ich glaub, wir werden wahrscheinlich Gitter benutzen, um das Ganze zum Filtern, mehr oder weniger. Jetzt müssten wir uns auf alle Fälle eine Spitzhacke bauen. Oder vielleicht sogar zwei. Bip, bidup, bidup, bap, bidup, bap. So, und dann, da würd ich mal sagen, mit dem da mal, obwohl, dem einfach da mal da weit Erden mit eina. Cobblestone mit eina. Oder mal die Sachen mit eina. Cleanstone haben wir da nochmal. Da haben wir die Steinziegel noch eina. So, Glas, Redstone. Glas. So, jetzt haben wir da nur Fass leer, dass wir den ganzen Crap noch rauskriegen. Das haben wir da. Erden. Erden haben wir da. Kies. Wir haben doch irgendwo Kies gehabt. Oh, ja, ja, genau. Stein. Dann machen wir das wieder da rein dabei. Genau, so. Saplings. Redstone, Redstone Torch, da einer, das tun wir da einer. Den Eimer können wir einer da, wenn wir nicht brauchen. Überleg grad, wo ist eigentlich der Bogen hingekommen? Ich hab letztens einen Bogen-Drop gekriegt. Was hab ich mit dem gemacht? Ich weiß nicht. Okay. Auf alle Fälle. Dann schauen wir jetzt mal auf, wir gehen mal kurz pennen. Wir haben unser Zeug verzaubern. Ja, actually hab ich sogar schon Goldsachen angezogen. Weil ich kurz mit dem Gedanken überlegt hab, einfach so zum Gehen. Aber es hat einfach auch keinen Sinn ergeben, wenn ich jetzt einfach allein runtergehe, das war ein bisschen lame. Badum, badum. Cool, drei Dinge ausgeben für nix. Wow. Danke, gell, Spei. Bin ich nett von dir. So, wir brauchen nur ein Schwert. Actually, was hab ich jetzt mit dem Bogen angestellt? Wo ist er? Wo ist der Bogen? Bogen, da ein Eisenschwerter. Also Dia Pickaxe. Ah, da haben wir noch ein Schwert. Haben wir noch? Da haben wir noch. Ich glaub, wir haben da irgendwo Feuerzeug gehabt, oder nicht? Da. Ah, okay. Wir haben da unterschiedliche. Gut zu wissen. Harpune brauch ich nicht. Ein normaler Golden Apple. Türen, bla. Ich darf jetzt einfach mal sagen, wir nehmen mal den Bogen mit. Nehmen wir auf alle Fälle irgendwo daher. Sticks, den haben wir einmal einer. Aber ich glaab, dass mir koi Pfeile bauen kennen, weil ich koi Federn hab. Wenn ich das so richtig weiß noch. Also ich wüsst zumindest net, dass ich Federn hätt. Die hab ich noch nie irgendwo einsortiert. Ja, haben wir auch net. Okay. Oh, da haben wir sogar Smaragde. Crazy. Gut. Und noch Kartoffels. Dann tät ich mal sagen, wir starten mal in Nether. First time in 100.000 Jahren. Ich glaab, ich war schon ewig nimmer. Aber ich hab auch ernsthaft nimmer so den Stress. So. Ich tu jetzt mal ausladen, weil dann seh ich nächstes Mal wieder, wie viel das wirklich drin ist. Einmal funktioniert's mega OP, und dann funktioniert's net mega OP, aber ich glaab einfach, das liegt dran, dass ich in der Folge einfach bloß so halbe Stunde, Stunde drin bin. Und wenn ich einfach selber ein Ding mach, dann oh. Also, Stack Eisenblöcke kann man schon machen, ne? So. Zum Beispiel die Blumensachen da. Diese Mohnblumen, die droppt ja der Ding immer wieder. Ja. Weiß nicht, ob das sein muss. Hat net nur Haltbarkeit. Okay, Leidels, jetzt geht's auf. Jetzt holen wir uns nur Stoa, falls wir irgendwie blöd spawnen. Fünf Stacks müssen langen. Und dann würd ich sagen, was soll der Geiz? Ab in Nether. Wir müssen noch tiefer. Basalt, oh. Oida. Actually war in dem neuen Nether ja noch gar net. Fällt mir jetzt grad erst auf. Da ist schon ein Ding. Also ich möchte auf alle Fälle ausprobieren, Nether-Decke zum Sprengen oder durchzukommen. Irgendwann mal. Ich weiß nicht, ich hab irgendwie das Bedürfnis, da durch zum. Vielleicht einfach nur, weil jetzt grad der ganze Craft Attack Hype und so blöd ist. Aber es macht, glaub ich, einfach das Reisen allgemein einfacher, wenn man da nicht lang nachdenken muss. Wieso da oder da oder da. Sondern einfach macht. Und ich hör schon Magma-Slimes. Das ist schon mal sehr schön. So, wir werden auf alle Fälle schauen, dass wir Glowstone mitnehmen. Weil man weiß ja nie. Okay. Ja, ich bin ein bissel komisch an dem Punkt. Ich möcht einfach nicht, dass da die ganze Zeit irgendwie was sein kann. Beziehungsweise ich möcht einfach da einen Safe Spot haben, ein bissel. Das muss jetzt auch nicht ultra schön ausschauen, ich möcht einfach nur, dass das so ist. Bim, bim, bim. Ich find's so krass, Alter, wie da der Shader dann nochmal geiler wieder wirkt. Is einfach immer wieder faszinierend einfach. Weil manche Shader kannst du da überhaupt net brauchen im Nether. Weil ich find, das is zwar, glaub ich, extrem FPS. Das wollt ich gar net. FPS? Nee, mehr, oder? Sogar mehr als wie sonst. Über 100. Perfekt. So, erstmal da en kleiner Weg hämmer. Perfekt. Weiß net, was der von mir möcht. Das sind die neie Mobs, ne? Oh, den ersten Ghast her ja schon. Gastriger Ghast. Ich glaub, der is über mir oder so. Irgendwo da. Servus, grüß dich. Hast du mir da was? Schaut net so aus. Ich glaub, weil ich Goldsachen anhab. Okay, wegen dem haben wir hauptsächlich da und irgendwann wegen Netherite-Sachen. Ich weiß zwar noch net, wie das genau funktioniert, aber das werd ich mir jetzt demnächst einmal aneignen. Ich muss kurz überlegen, wie viel brauchen wir? Schon einiges, gell? Da müssen wir mindestens mal ein Stack zusammenfarmen müssen. Actually halt einfach auch, weil wir ein Level davon kriegen. Is halt nie schlecht. Das is halt das Schöne bei Nether-Sachen. Du kriegst einfach Nether-Quarz, das is einfach, ey. Kleiner Pisser, Alter, was möchtest du eigentlich von mir? Oh, jetzt kommen die da alle daher. Ja, leckt's mir doch am Zickerli. Weil der andere wieder angreift. Bin ich net so ganz verstanden grad. Jetzt steh ich vor ihm 10 Minuten gefühlt. Und juckt ihn überhaupt net. Fliegt irgend so ein kleines Flegerl neben mir rundum. Actually, mir gern mal die. Oh, crazy. Das is ja nice. Da zeigt sie wirklich Karten. So. Ach du Scheiße, schaut das geil aus. Da sieht man zum Beispiel, da is so ein komisches Gebiet da, so nice. Das is das andere neie. Da is das Soul Sand Valley anscheinend. Das, ich hab keine Ahnung, was das da is. Klärt's mir gern auf. Ja. Da merkt man, wie langsam die normale Spitzhacke is. Ich mich dran erinnere, wo ich mei Ding, die Dia-Spitzhacke da rum hab. Huh. Knappes Ding. Erstmal einsammeln. Schön, Netherquarz. Richtig nice. Was Stack schon fast. Könnt jetzt ehrlich gesagt nimmer sagen, macht ma da jetzt halt weiter oder? Da ist erstmal da. Ich find das einfach toll. So, zweite Spitzhacke. Kann man eigentlich Goldklumpen aus, okay. Okay, okay, okay. Ich find's ziemlich chillig, weil ich also ultra chillige Musik drin hab. Muss jetzt auch nicht unbedingt sein, dass man alles so auf ultra creepy und so macht, oder? Und jetzt einfach mal entspannt, so bloß der Nether. So bloß der Nether. Ich find's eigentlich krass, dass mir noch nicht auf der anderen Seite rausgekommen haben oder so. Alter, so lang haben wir jetzt gebraucht, dass wir da durchkommen. Das ist ja unglaublich. Gut, dann schauen wir mal, dass wir so viel wie möglich mitnehmen, was da ist. Ich wollt eigentlich noch Glowstone auch noch mitnehmen. Weil ich gern irgendwie beleuchtungsmäßig was anders hätt im Lager unten. Aber wenn das Spiel uns das nicht gönnt oder so. Ja, ich bin ja jetzt einfach irgendwo eingebuddelt, kann man halt das auch nicht verleugnen, dass da kein Glowstone ist. Aber war schon ganz cool jetzt. Okay. So, wie viel haben wir jetzt? 1,5 Stacks. 7, 14, 28, 28, ja. Ey, ist ja bestimmt nicht das letzte Mal, dass wir reingängen. Oder ist halt überall nur Lava? Das ist ja dumm. Was ist das eigentlich? Basalt. Okay. Ist da noch Glowstone? Oh. Ja, jetzt gewesen. Wo ich vorhin und tot sei. Ja, ich dad mol sagen, das is mir e bissel zu risky, da jetzt noch Glowstone zu suchen da oben. Zombifizierter Piglin, interessant. Ich glaub sogar, irgendwo in die Richtung is unser Portal. Bin mir ziemlich sicher sogar. Da is natürlich jetzt e Ghast. Is echt blöd für uns jetzt. So, erst wieder abbauen. Ja, das sieht uns nämlich net. Da oben hat er Glowstone, aber actually fallt mir grad ein. Macht überhaupt keinen Sinn, wenn wir das jetzt abbauen, weil wir jetzt bresseln, also wir jetzt zerstören sie bloß. Und mit Behutsamkeit hat man's abbauen können. Level 20 haben wir erreicht. Crazy. Okay. Muss man uns das ein bissel einfach schicken, oder? Abbauen. Lol, der is One-Shot, seit wann denn das? Seit wann is der denn One-Shot? Das hätt ich jetzt net gedacht, dass der so easy jetzt zu machen is. So. Ich hab mir gedacht, der is sau schwer zu machen. Aber man merkt jetzt mal wieder, ich bin halt einfach schon älter geworden, gell. Früher hab ich aber keinen Bock drauf gehabt. Da hab ich mir gesagt, jetzt is mir einfach wurscht. Einfach machen. Hilft eh nix. Quarz. Quarz dies, Quarz du. Okay, halt mal ein bissel entspannt die Folge, fällt mir grad auf. Also. Oh, da war Glowstone, schön überm Lava. Cool. Also, ich darf jetzt mal predicten. Da vorne is irgendwo unser Dings. Irgendwo unser Portal. So, jetzt mal vielleicht mal markieren dann. Aha. Oh, ui, da hinten is das neie Biom, was ich vorher mal gesehen hab. Irgendwo da müssen wir aber. Oh, da is noch mehr. Oh, jetzt muss ich mich noch entscheiden, was ich abbau. Das oder das andere. Ah, ich glaub, ich werd ein bissel Glowstone mitnehmen einfach. Einfach auch zum Ausprobieren und so. Piu, piu. Cool. So, wie viel haben wir jetzt davon? Entschuldigung, aber das ganze, so ganz ein kleines Flegerl, das möcht sich wirklich aufmucken. Okay, dann, da is noch ein bissel Glowstone links grad. Dann jetzt mal sagen, wir gehen mal da hinauf. Hey, wir haben eh da direkt ums Eck. Ha! Perfekt. Da is sogar Lohe, Alter, was is mit dir los? Lol. Ach, da is die. Oh lol, das hab ich gar nicht gesehen, dass da direkt ein Ding is. Aber Seelenerde, ich brauch aber Seelensand, ne? Fällt mir grad auf. Soul Sand brauch ich eigentlich noch. Ja, servus. Ja. Ich brauch eigentlich Seelensand auch noch. Frage is, wo ich sowas find. Wenn ich da jetzt runnergeh, is dann die Karten anders? Nö. Da is das. Pfeile haben wir eh noch, achte. Da jetzt noch kurz wegen Soul Sand schauen, meng. Ob wir da vielleicht irgendwie einen finden, mal auf die Schnelle noch. Aber ich glaub, ich werd jetzt mal kurz den Shader ausschalten. Nur aus Soul Sand Gründen. So, das glaub ich. Ich find das immer wieder faszinierend, wie viel anders es ausschaut. Ohne Shader. Ohne Shader? Mit Shader. Aber hätt's halt mit Shader wahrscheinlich nicht mehr annähernd so gesehen. Schaut um einiges besser aus. Aber du hast da oft Nachteile dadurch. Vor allem, es is zwar übel geil wegen dem Raytracing und so, was da nachträglich mit eingefügt worden is. Aber man sieht natürlich Ich denk aa, ich muss aa nächstes Mal unbedingt e andere Musik eini, da fallt mir grad auf. So, dann geht's zurück ins schöne normale Welt-Ding. So, hallo, mir san back. Dann kenne mer endlich unser Lagerding so mehr oder weniger vervollständigen. Dann braucht mer Cleanstone. Un dann braucht mer Redstone. Un dann braucht mer Redstone-Fackeln. Mache mer e paar. Kenne mer drei mache. Vorerst. Aber is schun mal besser als wie gar kaan mache kenne. Ah, ich muss des do, glaab ich. Ah ja, mir haben ja kaa Spitzhacke mehr. Es is zwar echt traurig, was ich jetzt mach, aber ich mach jetzt einfach schnell e goldene. Weil die kann aa. Na, jetzt hab ich kaa Holz mehr. Dann net. Dann mache mer jetzt schnell eiserne. Gehn mer schnell uff do. Gehn mer schnell uff do. Ich frag mich grad, hat sich's jetzt trotzdem gelade, aa wenn ich im Nether war? Ich glaab nämlich net. Eisen, Eisen, Eisen. Ah, stimmt. Do fallt mir grad e Sach ei. Wenn mer jetzt Seelensand haben un e Magma-Block, müsste mer jetzt eigentlich unsern Ding do endlich vervollständigen kenne. Aa, außerdem brauch ich jetzt Eisen. Muss kurz schauen, ob des geht. Oder net. So. Du scheiß Fliegendings, oder was immer du bist. Lass mich jetzt in Ruh. Jetzt bist du schun widder do. Ey, des is fast schlimmer als wie e Mucker. Ah, stimmt. Do war was. Geht des eigentlich nimmer? Dass des do Dinge uffsteigen lässt? Es hat doch do irgendwas gegeben, des wo Luft uffsteigen hat lassen. Ich hab schun gemeint, dass des Soul Sand war. Ich seh jetzt so net wirklich den Unterschied. Nope. Da is überhaupt kein Unterschied. Ich glaub, ich hab das sogar ausprobiert grad im Creative, ob das geht oder net. Irgendwas hab ich da mal gemacht grad. Also wenn's wisst, wie das genau funktioniert, sagt es mir gern. So, jetzt tun wir mal da zumindest das mal austauschen. Macht schon fei aus. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Das schaut richtig gut aus. Kann man jetzt net sagen, dass das schlecht ausschaut, oder? So, jetzt sin wir wieder da, was wir eigentlich da wollten. Wollten wir Komparatoren hersetzen. So, wo sin die netten Freunde? So. So, da, da. Was brauchen wir da noch? Ah, da braucht man nur Fackeln dafür, okay. Ich glaub, drei haben wir jetzt gehabt, oder? Richtig. So, der Sinn dahinter is jetzt, jetzt kann man zum Beispiel, da man mir jetzt halt sagen können, wir haben ja sehr viel Eisen. Sagen wir, wir gehen jetzt nochmal kurz schlafen. Dann macht man unseren Amboss. Den braucht man ja sowieso. Und bup, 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 schlafen, danke. Dann gehen wir da runter. Holen wir uns das da aus. Dann nehmen wir uns drei Ding. Schmeißen wir uns an Amboss her. Bam. Ah, ich bin so ein Idiot. Ich hab schon einen. Ich bin so dumm. Bin einfach dumm. Fällt mir grad ein, es gibt noch was viel was Günstigeres aus wie Eisen. Es gibt was viel was Günstigeres aus wie Eisen. So en masse überall is. Das kostet nur ein paar Eisen. So. Jetzt haben wir mal ein paar Sachen da dabei. Was kennen mir da jetzt mal ausnahmsweise grad schnell mal weghauen? Gar nix. Deswegen gehn mir schnell zur Kiste nummer. Oh. Dun mir da den Netherrack einer. Und dann holen mir uns die restlichen Blätter, die wo da rumhängen. Dann Level hammer. Das kann hihauen, was ich jetzt vorhab. Gut, dann gehn mir wieder zurück zur Basis. Oder beziehungsweise bis zurück ins Haus. Oh Mann, ich bin so dumm. Bau einfach en zwoaten Amboss. Aber es gibt schlimmere Sachen. Genau, dann gehn mir da her. Nehmen mir das Stack und benennen mir das jetzt um. Und machen mir einfach en Filter draus. Da mir da jetzt das ändern, dass das en annern Namen hat, wird das von Minecraft nimmer als Eichenlaub erkannt, sondern das is jetzt halt der Block Filter. Ja, das rentiert sich eigentlich net, aber is wurscht. Boah, Level, Alter. Mir werden uns eh nur e Ding-Farm bauen, XP-Farm, also scheißegal. So, jetzt gehn mir wieder her. Und gut wie ich bin, ich hab das ja schon e paar Mal ausgetestet, braucht ma genau 44. Dass das da so is und da 0. Brauchen mir jetzt prinzipiell überall. Aber so viel haben mir jetzt noch net. Deswegen werden mir jetzt erstmal so machen. Und jetzt kann ich da einfach sagen, jo, ich möcht da, was haben mir da jetzt drin? Holz, Birkenholz, gell? Genau. Wenn mir da jetzt das nehmen. Wenn das jetzt da oben so daher schwippt, dann macht das so. Und dann hab ich den da falsch gesetzt. Und dann geht das buppdidupp da einer. Und das is der ganze Trick dabei. Und bei oam soll jetzt normal wieder stehen bleiben. Genau. Das is der Trick. 44, also ab 45 Blöcke is der Komparator bei drei Blöcken nur Dings, zu wenig. Und ab dem nächsten wird's dann, wenn's einer mehr kommt, dann, ich kann's euch nochmal zeigen. Den wir nochmal außer. Also bis zu dem is da und da is nur 0. Und durch das, dass es da länger is und da länger is, geht das dann net. Ich hab auch erst gemeint, das geht, aber in dem Moment, wo da ein einziger mehr drin is, geht das. Und deswegen machen wir das so. Da kommt jetzt e Wasserstraße hin, die wo wir da drüber bauen. Aber das macht ma, glaub ich, erst, wenn ma fertig han. Weil ich tät jetzt da gern erstmal das alles machen. Ich glaub, dass maximal zwei. Ja, zwei han jetzt im Ding drin. Sonst wird nirgends etwas blockt. Und es kann net voll laufen bis Ding. Bis zum geht nimmer. Und das is auch wichtig so. Wenn du jetzt sagst, wir können jetzt eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben. Ja, eins, zwei, drei. Drei komplette Kisten voll. Also Einzelkisten. Und dann halt noch den Rest. Und da is halt das. Wieso is jetzt das? Das darf halt eigentlich net gewesen sein. Das hab ich extra ausprobiert mal. Das hab ich letztens extra ausprobiert. Das darf halt normal net gehen. Okay, dann müssen wir jetzt da nochmal einen Test machen. Ah, halt, ich weiß warum. Wenn ein ganz Stack drin is, is das Signal stark, oder? Jo. Dieses Problem. Un dann geht des aa weg. Richtig. Genau. Prinzipiell dät des funktionieren eigentlich. Aber wenn jetzt da mehr einitroppen würde, was net tut, weil, wenn des jetzt per Wasserding kommt un jetzt sag, wie macht ma des jetzt mit em Dropper oder mit em Werfer, der wo immer klack, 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 klack macht, der droppt immer bloß eins. Heißt, es kann bloß immer eins nei droppen. Ja, dem her. Okay, un du kannst jetzt so dann einstellen, so, ah ja, da geht des einer. Ja, vielleicht bauen ma des einmal noch um, dass es anders is oder so, ich weiß noch net. Dass es vielleicht noch eins länger is oder so. Ich hab ma schon mal drüber nachgedacht. Aber ich möcht's net jedes Ding eins auseinanderbauen. Des find ich dann schon wieder dumm. Weil es macht einfach keinen Sinn, wenn ma's so macht. Dann kann ich's aa gleich gar net machen. Von dem her. Gut. Es war mal wieder e Stund mit Minecraft im Nether. Mit mir un mit eich. Also, wenn's eich gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Mir sehen uns beim nächsten Mal. Mir werden auf alle Fälle weiter am Lager bauen. Weil, wie gesagt, es is noch net fertig. Also, mir müssen fertig werden. Bis zum nächsten Mal. Habe die Ehre.